locker bleiben, Jungs. So Richtung Neubauten, ne? Ich gebe einmal Vollgas, warte mal. Ja. Gut. Bin ich fertig? Jo. Radian wechseln, ja. Scheiße. Was so? Ausfall. Aufhören. Ausfall. Die Antenne. Ach du Scheiße. Kommt mal, wir kriegen ihn runter. Oh, der ist voll aufgeschlagen, voll auf dem Weg. Ja. Voll auf dem Weg.